Die Sage vom Eiswurm im Felsenkeller. Es war einmal in den tiefen Tälern des Plauenschen Grundes, dort wo das Gestein kühl atmet und der Fels das Wispern vergangener Zeiten bewahrt, lag ein alter, verborgener Keller. In diesen dunklen Hallen, tief unter der Erde, lagerten die goldenen Schätze der Braumeister, Fässer voller Bier, gekühlt mit dickem, klaren Eis, das selbst im Sommer nicht schmolz. Doch eines Tages begann sich eine düstere Kunde zu verbreiten. Man sprach von einem Ungeheuer, das im Felsenkeller hauste. Kein Drache war es, kein Lindwurm, kein Troll, sondern ein Wurm aus purem Eis. Das Schrecklichste der Schrecken, das war der Wurm, er tat am Eise lecken. So lautete der geheimnisvolle Reim, den alte Männer mit zitternden Stimmen sprachen, wenn sie sich abends in den Schenken um das Feuer versammelten. Der Eiswurm, wie man ihn nannte, war eine Kreatur von kaltem Glanz, mit schimmernden Schuppen aus Frost und Augen wie gefrorenes Wasser. Er schlängelte sich durch das Dunkel, fraß das schützende Eis von den Bierfässern, bis der kostbare Trank verdarb und der Zorn der Braumeister laut durch die Gänge hallte. Einst jedoch, so erzählt die Sage, verstrickte sich ein Schneider namens Schneider in die Geschichte des Wurms. Ein einfacher Mann mit großen Träumen, Mitglied eines Stammtisches ehrenwerter Herren, die gern über Aktien, Handel und das Weltgeschehen schwadronierten. Eines Abends, als der Wein zu freigiebig floss und die Worte zu scharf wurden, sprach ein reicher Mann namens Kaiser, ein Bankier mit kaltem Lächeln und scharfem Geist. Er raunte von untergehenden Eisenschiffen, vom Bankrott des Suezkanals und vom heimtückischen Werk des Eiswurms, der das Bier im Felsenkeller verderbe. Der Schneider, selbst im Besitz einiger Brauereiaktien, erstarrte vor Furcht. Noch in derselben Nacht stürmte er durch Wind und Wetter den Weg zum Felsenkeller hinab, das Herz schwer, die Stimme laut. Er verlangte Gerechtigkeit. Er schrie nach seinem Geld und nach dem Kopf des Wurms. Doch der Brauereidirektor war nicht da, nur Schatten und Stille antworteten ihm. Verzweifelt kehrte er heim, zum Gespött der Stadt geworden. Man dichtete Spottlieder auf ihn, hob den Krug und rief höhnisch: Prosit Eiswurm! Doch der Wurm blieb. Und manchmal, wenn der Nebel tief im Grund liegt, meint man ihn noch schmatzen zu hören, wie er am Eis leckt, heimlich und langsam, im Innersten des Felsens. Erst viele Jahre später, als ein weiser Mann namens Karl Linde eine wundersame Kältemaschine erfand, kehrte Ruhe ein im Felsenkeller. Das Eis wurde nun nicht mehr aus Seen und Flüssen gebrochen, sondern aus Stahl und Feuer geboren, zu kalt selbst für den Eiswurm. Man glaubte, er sei verschwunden. Doch der Weg von der Brauerei hinauf nach Plauen ist bis heute nicht ohne Magie. Wer achtsam geht, spürt vielleicht das Flimmern in der Luft und sieht, wenn das Licht der Dämmerung günstig fällt, die Stelle, wo der Eiswurm im Gestein ruht. Eingeschlossen, doch nicht vergessen. Und so bleibt der Eiswurm mehr als nur ein Spuk. Er ist das Zeichen des Felsenkellers, sein Wächter, seine Legende und sein ewiger Fluch.